habe ich die Gänseblümchen zu einem flauschigen und weichen Bären gebracht und habe die Scheiße aus ihm rausgefickt, während ich seine verschissenen Knochen und Gedärme rausgerissen habe! Servus Leute, der Lappen begrüßt euch und damit herzlich willkommen hier zu diesem Video. Yo, für die einen, die mich vermisst haben, ich bin back. Für die anderen, die sich gefreut haben, dass ich endlich mal meine Fresse halt nichts mehr hochlade. Sorry, ich bin back. In diesem Sinne, Leute, yo, ich weiß, ich habe in letzter Zeit ein bisschen den Haken schleifen lassen, ein bisschen ein bisschen schleifen lassen. Nur Livestreams rausgeklatscht, weil es easier ist, weil es schneller geht und weil ich einfach keinen Bock hatte, ein Video zu machen. Das hängt eigentlich damit zusammen, dass ich einfach keinen Bock hatte mehr zu zocken. Ich weiß nicht, wie es jetzt ist, aber ich dachte mir, Dicker, du musst wieder was machen. Ich habe auch Bock, ein bisschen mit euch zu schwätzen in der Hinsicht. Und deswegen dachte ich mir, machen wir heute wieder ein Video. Wir machen heute wieder, wir lassen die Reifen quietschen. Aber wir machen es heute so, weil ich keine gescheite Klasse gefunden habe, außer so Ending Shadowcloud zweihändig. Und bis ich das jetzt gemacht habe mit meinem jetzigen Skill, weil ich jetzt halt wirklich 6-7 Tage lang nicht gezockt habe oder nur so mal ein bisschen, also ich bin einfach nur eingespielt, ich mache jetzt auch gerade erste Runde, einfach probieren. Wir machen heute, wir lassen die Reifen quietschen mit meiner eigenen Klasse, wo ich jetzt Bock drauf habe, weil die Waffe habe ich noch nie so in einem Video gespielt. Das ist die PPSH in Motherfucking Dark to the Matter, zusammen mit den Aufsätzen Schnellziehen, Griff, Magazinerweiterung und Lasermarkierer. Wir haben dabei den Nachbrenner, den Plünderer und die Taktik zu der Maske. Jo, dann haben wir natürlich logisch die Drohne, den Hater und die Raps. Das die erste Runde ist oder die ersten paar Runden, da gucke ich jetzt einfach, dass ich einigermaßen safe auf die Raps komme. Und dann haben wir den Kampf zu dem Fokus dabei. Einfach, ja, weil ich nicht weiß, wie es jetzt laufen wird und weil ich jetzt echt wenig gezockt habe. Dann als kleines Special dachte ich mir, es gibt doch diese Leute, die sich Gamer Grip kaufen, dass deine Hände nicht so schwitzen. AMK, was für ein abgefuckter Scheißdreck. Ganz im Ernst, entweder man kauft sich Handcreme, die halt deine Hände nicht mehr schwitzig machen, aber fuck auf Gamer Grip. Und da dachte ich mir, Dicker, wir probieren heute einfach mal. Wir probieren halt einfach mal mit Gummihandschuhen zu zocken. Und zwar sind das so ganz normale Einweg-Gummihandschuhe, what the fuck, keine Ahnung. Und ich dachte mir, in denen schwitzt man zwar drunter, aber man sollte ja trotzdem immer noch Aiming haben. Das heißt, wir werden versuchen, die Raps mit den Gummihandschuhen und der PPSH und zusammen mit dem Kampffokus zu erreichen. Und damit werde ich die kurz anziehen. So, dann. Also ich muss sagen, das fühlt sich ja schon mal ziemlich schwul an. Mal gucken, ob das eine gute oder eher so eine mega beschissene Lappenidee ist. Aber ich meine, selbst wenn, es passt dazu. So, also, sie sitzen relativ fest. So sieht das Ganze aus. Sieht aus, so als könnte ich auch ein Produkt vorstellen. Also das ist der neue Elite-Controller. Er hat hier und da und halt die Fresse. Also, wir werden so zocken. Und wir springen einfach direkt in eine hoffentlich geile Runde. Bis gleich. Zack! So, meine lieben Leute, nach einer mega krass belastenden Runde jetzt gerade eben, man sieht es vielleicht auch unter anderem schon, meine Hände sind schon gut durchgeschwitzt, kann ich euch erstmal sagen, die Handschuhe sind geil, also ich muss sagen, ich würde jetzt nicht sagen, dass ich immer damit zocke, ja, weil... Oh, Digga! Fuck! Aber, dafür, dass du halt drunter so durchgeschwitzt schon bist, weil ich hier wie ein Hurensohn sweaten muss, weil ich hier die ganze Zeit so räudig weggeholt werde, einfach nur. Hier schon wieder von irgendwo angeschossen, Mann, als wäre ich der letzte Bastard. Muss ich sagen, ist es erstaunlich geil, weil... Ja, wie soll man das beschreiben? Ich meine, du hast einfach... Das geht nicht zum Controller durch, also. Du hast zwar nasse Hände, aber du hast trotzdem noch Grip am Controller. Also, wisst ihr, was ich meine? Ihr solltet eigentlich keinen Grip haben, aber ihr habt halt Grip. If you know what I mean. Er war auch schnell. So. Ich bete jetzt einfach mal, dass es hier was wird. Weil ich echt keinen Bock mehr habe. Auf noch eine Runde sweaten, Alter. Wir verlieren A. Okay. Okay. Okay, wir haben eine Drohne. Hier ist gerade einer gestorben. Da kommt eine feindliche Schwebeladung. Schon mal gar nicht nice.
Boah, hat der gechoked, Alter, shit. Nein, da kommt noch einer. Und der hat mich jetzt schon gesehen. Nice one. Haben wir auch. Da kommen noch mehr. Oder sollten noch mehr kommen. Okay, wir patrouillieren einfach ein bisschen hinten. Wir patrouillieren. Weil ohne Witz, Leute. Ich habe keine Ahnung, wie ich das gerade regeln soll. Weil es ist so fucking sweaty. Ich habe so lange nicht gespielt. Ich habe einfach no aim mehr, Mann. Wir brauchen einen Hater jetzt. Boah, da drüben hängen die so hart, Alter. Shit. Jedenfalls, ich weiß gar nicht, ob ich das jetzt erzählt habe. Ne, das habe ich ihm gerade eben im Video erzählt. Weil ich dachte, dass es vielleicht was wird, die Runde. Ist es aber nicht geworden. Dass ich mir überlegt habe, mir eine Vespa zu holen. Also eine 200er, die dann schön zu pimpen. Sniper. Und ja, die dann zu restaurieren, das ganze Video. Ja, Hater. Oh mein Gott. Also wenn die Refs jetzt nicht drin sind, dann weiß ich auch nicht. Da hinten, die spawnen alle bei A. Okay, lol. Okay, einen. Okay, den zweiten. Gut, jetzt kann man ein bisschen mehr reingehen. Jedenfalls wollte ich mir eine Vespa holen. Und die dann so ein bisschen pimpen etc. Und ja, Mann, das sind die Raps. Lol. Ich hau sie noch raus. Ich bin so ein Vollidiot. Das ist 80. Egal. Vielleicht machen wir noch einen Nuke. Jedenfalls, ja, Vespa zu holen, ein bisschen zu pimpen, schön alles zu machen, ein bisschen Leistung rauszuhauen. Und dann auch ein paar vielleicht kleine Touren fahren, vielleicht ein bisschen in die Richtung Motorvlogging. Und da ist die Frage, boah shit, die Refs waren echt richtig unnötig jetzt. Die machen jetzt nämlich gar keine Kills mehr. Da war die Frage, habt ihr an sowas Interesse? Also ich werde es eh machen, glaube ich da Bock drauf habe oder nicht. Aber habt ihr da Interesse und wie auch immer, also 11:1, boah. Also Leute, jetzt haben wir hier erstmal eine einigermaßen schöne Streak. Wir haben die Raps leider richtig dämlich rausgehauen, aber vielleicht kriegt man sie in der zweiten Runde nochmal. Wir haben ja noch einen zweiten Hater, da sollte jemand anders hier auch noch einen Hater raushauen. Vielleicht kriegt man noch einen Nuke. Wir probieren es einfach mal. Er hat die motherfucking Gully, Alter, chillig. Läuft bei ihm. Ich glaube, ich wechsle es aber auf eine andere Waffe, muss ich ehrlich gesagt gestehen. Weil ich jetzt auf Nuke gehen möchte und mal gucken will, was da so geht. Ich glaube, ich wechsle auf die, ja, auf die, fuck, wie heißt sie? MK2. Und ja, sagt mir mal in den Kommentaren, ob ihr da Bock drauf habt, auf so eine, sowas in die Richtung oder eher nicht. So. Jetzt müssen wir mal reingehen, eigentlich. Jetzt müssen wir eigentlich reingehen, jetzt können wir ja nicht campen. Das macht wenig Sinn. KR-Einheit ist eingesetzt. Boah. Ich dachte schon, ich sterbe jetzt durch die gechokte Granate da. Okay, die kommen glaube ich alle von da drinnen. Ist da noch einer oder nicht? Ne, erstmal nicht. Ich glaube hier von hinten kommt noch einer. Die gehen alle da hoch. Er hat beide glaube ich. Weil das ist sein Flammenwerfer. No, es ist nicht sein Flammenwerfer, er ist gestorben. Kein gutes Zeichen. Absolut kein gutes Zeichen. Okay. Wir haben sie erstmal so weit gefickt. Hier neben uns war einer. Kommt da von oben jetzt einer oder? Ich kann es gerade schlecht sagen. Ich step einfach mal hier vor. Wir sichern Bravo, das heißt, sie werden wahrscheinlich gleich in unsere Richtung geiern. No way, oder? Mit dem Raketenwerfer! Bist du stolz auf dich, du Nutte? Alter, was für eine erbärmliche Schlampe bist du denn? Oh, noch eine Schwebeladung. Klasse, Mann. Geil, wir haben die Raps erreicht und es hat uns nichts gebracht, weil wir wieder einen Kill damit. Scuff um dein Leben, du Hurensohn. Ich hol dich aus der Luft wie ein scheiß Ballon, du Bastard. Für dein Leben, du kleine Nutte, Alter, ihr kleinen erbärmlichen Wichskinder. Ja, komm her, Alter. Denkst du auch, ich warte da, oder? Mach ich auch. Und zwar so.
Batterie ausgeschaltet. Hier ist keiner mehr. Okay, das machen wir nicht. Wir gehen lieber hier durch. Hier ist keiner. Ja, das ist wieder eine Schwebeladung. Jetzt haben wir die Raps. Oh, Digga, die können nichts, Mann! Die können absolut nichts! Ohne Witz, ich weiß ganz genau, warum ich nicht mehr zock, Mann. Weil es so lächerlich einfach nur ist, Mann. Es macht keinen Bock mehr. Ich habe auch langsam einfach die Schnauze voll von Black Ops 3, ohne Witz. Langsam ist es einfach irgendwann auch mal vorbei. Es ist auch irgendwann mal gut mit dem Spiel, Mann. Das Rumgejump ist geil, aber ich kann euch nicht sagen, wie sehr ich mich auf ein ganz normales COD... Oh, Digga, du bist so klasse, Mann. Gummihandschuhe sind übrigens immer noch nice, muss ich sagen. Also probiert es auf jeden Fall mal aus, Alter. Shit, damn, hätte ich nicht gedacht. Wie nice es sein kann, weil, ich meine, es sind nur Gummihandschuhe. Und andere kaufen sich da so Gamer Grip und so ein Shit. Aber ich kann euch nur sagen, den boxen wir jetzt. Okay, wir boxen doch nicht. Aber ich kann euch gar nicht sagen, wie nice es ist dafür, dass es nur Gummihandschuhe sind. Also dafür ist es wirklich sehr nice. Naja. Die Runde ist total langweilig, muss ich sagen. Also ich habe jetzt aber auch keinen Bock danach noch eine neue zu spielen. Die holen wir uns. Die auch. Da hinten war noch jemand, den haben sie aber glaube ich nicht gesehen. Oder hatten keinen Bock den zu sehen. Er läuft glaube ich immer noch da rein. Wahnsinn. So. Okay, wir haben eine Drohne, vielleicht kriegt man die Streaks ja nochmal. Naja, sie sind alle da draußen. Boah. Okay, wo sind die? Boah. Shit, die sind alle da drin, oder? Die ganzen Homos. Ja, wahrscheinlich. Kriegen wir die Streaks nochmal oder eher nicht? Feindliche Schwebeladung im Operationsgebiet. Wir haben noch nicht gewonnen. Konzentriert euch. Okay. Sichern wir mal kurz mit Alpha. Dann ist... Okay, vielleicht kriegen wir die Raps nochmal. Einen feindlichen Rest. Da ist der Hater. Und dann kriegt man die Raps nochmal, komm schon. Double Raps. Oh, den hätte ich aber vielleicht noch bekommen, dann hätten wir die Double Raps gehabt. Gut, 22,5 ist richtig scheiße für die Runde, wenn man sich anschaut, was man machen hätte können. Also wäre man nicht so chillig am Anfang rum und hätte nicht so reingeschissen. Hätte man ein bisschen mehr auf Hater gespielt, hätte man vielleicht auch noch eine geilere Streak aufbauen können. Ich sag mal nicht nuklear, weil das wäre für meine Verhältnisse zu abgehoben, aber man hätte was Geileres machen können. Aber ich sage einfach mal so, wir hatten fast zweimal die Raps, zweimal Hater, 22,5 ist dafür echt lächerlich, aber fuck it, Alter, leck mich einfach am Arsch, Mann. Ja, jedenfalls, also, hier zu dem Ganzen kann ich nur sagen, probiert es aus, Mann. Gummihandschuhe, man denkt es nicht, also es ist echt krass, man hat einfach immer 100% Grip, Mann. Und es fühlt sich auch mit der Zeit, man spürt die nicht mehr so. Und wenn die so eng anliegen, dann hast du auch kein Problem, dass die irgendwie rutschen. Die sind einfach richtig fest, das ist wie eine Haut. Richtig geil. Dann lasst mir mal im Kommentar wegen der Vespa, was ihr dazu haltet. Habt ihr da Bock drauf? Wollt ihr sowas sehen? Oder ist es eher, sagt er, was will der Wichser mit dem so einen Scheiß auf dem Content, auf dem Kanal? Dann so ausfahrtenmäßig, es soll jetzt nicht in Richtung Real Life gehen, es ist eher so, dass ich halt auf dem Roller sitze und dann ein bisschen durch die Gegend cruise, vielleicht über irgendwas laber, wo ich so ein bisschen Bock drauf habe. Einfach so ein bisschen was Chilliges halt. Gerade jetzt im Sommer, weil ich meine, im Sommer habe ich eh nicht so Bock, so krass zu zocken, weil ich meine, da kann man auch rausgehen. Auch wenn ich es nicht machen werde, aber man kann rausgehen. Und ja, das war's von meiner Seite für die Runde, für das Spiel, für wie auch immer das neue Video. Ich denke mal, die nächste Zeit werden wieder mehr Videos kommen, weil muss einfach sein. Es macht ja schon Bock, aber es ist halt einfach, das Spiel ist halt belastend. Und ich weiß zwar nicht, was ich anders machen soll, also andere Spiele, aber ich werde jetzt einfach noch so ein paar Sachen rausklatschen. Vielleicht die Gustav Gabels Challenge mal, die Ustasa Challenge könnte ich noch machen. Mal ein kleines Ding, was ich vom Elite halte, ob der geiler ist wie der Scuff oder ja, das mit den Gummihandschuhen haben wir gemacht. Das kann ich euch wirklich nur empfehlen, Mann. Also, bevor ihr euch Gamer Grip holt, probiert erstmal das aus. Es kann natürlich nicht vergleichen, weil ihr schwitzt natürlich da drunter und ich glaube, wenn ihr da mal angenommen, ihr zockt da mal länger, dann
dann ist es natürlich schon so, dass man dann keinen Bock hat, da 2 bis 3 Stunden die Gummihandschuhe anzuhaben. Aber mal so für ein Game, probiert es einfach mal aus, man. Es ist einfach lässig. In diesem Sinne verabschiede ich mich, wünsche euch einen traumhaft schönen Nacht, Mittag, Abend, Morgen, Herbst, Winter, Sommer, was auch immer und sag Ari, wie der bis zum nächsten Mal, haut da raus.